Uhuhuhu! Ich bin ein fliegendes Einhorn! Vielleicht überlasse ich das Fliegen lieber den Pegasi. Ganz schön frostig. Hallo? Ist da irgendein Pony drin? Das sieht gar nicht aus wie ein Pony. Vielleicht ist jemand neu in der Stadt. Oh nein! Ich hab gar kein Willkommen mehr. Ich will mir beste Freunde sein Obstkorb dabei. Komm schon Izzy, reiß dich zusammen. Versteht ihr? Der Loopti-Loop wird die Leckerheit um 36% erhöhen. Was du nicht sagst. Okay. Sunny, Pim, Zip, neuer Freund, auch der Obstkorb. Keine Zeit für Erklärungen. Banane, jetzt! Ähm, okay. Hier, nimm noch einen meiner neuen Strohhalme. Geht aufs Haus. Danke, hab euch lieb! Bye! Weißt du, Twitch, es gibt eine Sache an dieser Höhle, für die ich dankbar bin. Keine Ponys. Hey, neuer Freund! Moment! Alora? Du? Was willst du denn hier? Äh, die Tür stand offen. Du hast den Nova-Stein zerstört. Die einzige Sache, die mich aus diesem dampfenden Höllenloch befreit hätte. Das war echt keine Absicht, aber äh, der hier ist für dich. Vielleicht können wir Freunde sein. Schmier dir dein Obst in die Mähne. Ich will ganz sicher nicht mit dir befreundet sein. Und jetzt verzieh dich wieder! Uh, ganz schön frostig. Uh, ein neuer Freund! Ich besorge lieber eines meiner super süßen Willkommensgeschenke. Denn das ist nicht einfach nur ein Strohhalm. Es ist ein Lifestyle! Sunny, neuer Freund! Auf den Ofenkopf! Keine Zeit für Erklärungen! Bananen! Aber du hast doch schon! Danke, aber stehe bei! Fantastische Bananen! Bitte! Ja, einfach perfekt! Danke, aber stehe bei! Da, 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 da! Oh! Sunny! Piss! Neuer Freund! Stopp, Izzy! Ganz ruhig! Für wen genau sind diese Obstkörbe eigentlich? Weiß ich noch nicht, Zipperoni! Aber es ist gerade jemand in eine süße kleine Eishöhle am Strand gezogen! Oh, oh! Wen kennen wir, der auf Eis steht? Allura! Du musst dich von der Höhle fernhalten, Izzy! Allura ist gefährlich! Außerdem hast du den Nova-Stein zerstört! Ich bin mir sicher, sie ist deshalb ein bisschen sauer auf dich! Dann sollte ich ihr erst recht etwas aufbringen, um mich zu entschuldigen! Tja, ihr Ponys macht euch zu viele Sorgen! Bye, hab euch lieb! Keine Sorge, wir kümmern uns drum! Hey, Allura! Ich hab dir Obst mitgebracht! Es reicht! Ich hab genug, du mit deinen Hufen und deinem Hort und deinem ekelhaften Drang Freundschaft zu schließen! Oh! Okay, ich verspreche, dass ich nie wieder herkommen werde! Oder ich sorge dafür, dass du mich niemals wieder belästigen wirst! Hey! Lass mich hier raus! Ganz schön kurz! Hilfe! Hey! Lass mich hier raus! Lass sie gehen! Wir springen! Ich habe eine Idee, mir nachzüssen! Alles klappt! Wagemut! Zuversicht! Hey! Balance! Fellknäuel! Nein! Juhu! Meine Heldinnen! Äh, noch ist es zu früh zum Feiern. Komm mit! Raus hier! Und komm dicht zurück! Aaaaaaah! Buh-ah! Buh!